Hallo Anna, ich wollte die Wohnung sauber machen, Frühjahrsputz, bevor du zu mir kommst, dass alles schön und sauber ist, dass du nicht so viel Arbeit hast. Aber ich krieg den Staubsauger, kriege ich nicht an. Und damit du mir das glaubst, zeige ich dir das mal. Keine Ahnung, was da los ist. Aber ich glaube, das musst du machen.